Hoffmann, Sauvignon Blanc 2018. Ich behaupte ihn zu kennen und zu mögen. Schauen wir mal. Hier, geil. Das kann er. Schön. Schöne Frucht. Richtig explosiv. Neuseeland-Stil. Grün, grasig. Und halt einfach laut, geil. Sommerwein, habe ich jetzt schon irgendwie Bock zu trinken. Ja, auf jeden Fall. Das geht auch vor 12. Ist gut. Schöner Zug, schön balanciert, feine Säure. Auch schöne Länge, aber animierend, fein, elegant. Gut. Ich bin gar kein Sauvignon Blanc-Fan, obwohl ich in Neuseeland war. Ich mag die Rebsorte einfach überhaupt nicht. Schauen wir mal. Etikett sieht aber süß aus mit dem Kiwi drauf. Ich weiß nicht, ob ihr es gesehen habt, mit dem Kiwi drauf. Ist natürlich passend für Sauvignon Blanc. Bester Wein der neuen Welt. Auf geht's. Sauvignon Blanc, wie er sein soll, extrem fruchtig. So ein bisschen Mango, Maracuja, Stachelbeere absolut. Also, ich glaube, vom Geruch her könnte jeder Laie auch erkennen, dass das Sauvignon Blanc ist. Vom Geschmack auch. recht deutlich Sauvignon Blanc, aber schön fruchtig gehalten. Ich glaube, gerade für so warme Tage, wie wir die jetzt gerade draußen haben, geht der wunderbar und würde mir so einen Obstkorb ersetzen. Kann man machen. Also, finde ich sogar für Sauvignon Blanc Feind eigentlich sehr gut gelungen. Also, schlucken. Oh, der riecht richtig gut. So blumig. Und nach Sommer und Shay. Mit dem würde ich gerne über so eine Blumenwiese rennen. So. Schmeckt auch sehr gut. Ist so ein bisschen sprutzlig. Und schmeckt auf jeden Fall sehr, sehr gut. Auf jeden Fall schlucken.